Und willkommen zurück. Ich bin der Chris. Der Raffi, der Mario, der Cappy. Und, Wir haben es uns da gerade ziemlich gemütlich gemacht in dem puffigen Hut inne. Genau. Und jetzt gehen wir aber los. Wollen wir wirklich mit dem rauslaufen? Ja, Okay. wieso nicht? Ich finde das ein super cooles Outfit. Okay. Ja. Gut. Mo. In dem Fall. Und los, wo geht's an? Ich weiß gar nicht, wo geht's jetzt an? Ich hab eine Idee, aber ich bin nicht mehr 100% sicher. Aber ich habe das Gefühl, wenn es das ist, was ich glaube, dann nachher wird es ein bisschen cool, ja. Wenn es das ist, was ich glaube, dann kann es sein, dass es ein bisschen cool wird werden. Ja, genau. Oh, das ist auch eine schöne Satzstelle gewesen. 190. Kopf, jetzt gibt es nur noch ein Level, kann das sein? Hey, ich habe meinem Vater ein Spiel gezeigt. Ja, welches? Das? Ah, das. Und? Oh. Bowsers Land. Ah, stimmt. Ah, schon. Ah, cool. Das ist schon das letzte reguläre Land. Und dann, Dann sind wir endlich fertig. Noch nicht ganz. Machst du noch sonst Zeugs? Ja, klar. Okay, habe ich alles nicht gemacht. Weil ich habe wirklich nur bis dahin gespielt. Was? Ja. Hey Digga, ich habe noch anders zum Gamen. Mario, Dude. Mario Dude, ja, Dude Mario. Ja, aber Dude, Mario hat doch immer Video überspringen. Oh, scheiße. Oh. Ah nein, ist gut, ist Ah. alles okay. Aber Mario hat doch immer eigentlich Priorität. Ist ja gleich, dein Vater, du hast deinem Vater gezeigt. Und was hat er gemeint? Er hat die Welt nicht verstanden. Aber als er die Switch in der Hand hatte. Oh. Er hat's Oh, jetzt müssen wir wirklich- jetzt musst du schnell lässig warten, gefunden. glaub ich. Okay, gut. Ich hab schon. Was passiert jetzt? Ah, so cool. Ah, eben doch. Ich hab's doch gedacht. Das ist so gut. Wo das passiert ist, habe ich so gedacht, Ja, so, what the fuck? Jetzt sind wir plötzlich in Skyrim. Nein, Doch, das ist Mario Dark Skyrim. Souls, habe ich wollen sagen. Wieso Dark Souls? Wegen so einem grossen Drachen. Weil Das Gesicht. Das wird das Thumbnail. Ich hab gedacht, ja, jetzt gegen den Drachen kämpfen und so und hoppla hopp. Ich meine, für was braucht er so ein Schiff, wenn er so einen Drachen hat? Also sorry, wenn ich so einen Drachen hätte. Drachen ist nur sein Buddy. Sein Buddy. Kollege. Sein Kumpelino. Sein Bro. Und er geht jetzt richtig hinter dem Sein Mond. Friend. Haben die Bromance? Genau, das Ruinenland. Ah, Schau ja, mal, das hab sieht ich doch ganz aus wie Dark vergessen. Souls. Ja, stimmt, da unten Gell? schon wieder. Es sieht hure gut aus. Ja. Ich habe es ganz vergessen. Weil ich eigentlich einen Großteil habe ich nur im Handheld gespielt. Schon, Ja. schade. Ja, weißt du, also ich wohne ja in einer WG. Und ich will das nicht jedem zumuten, dass ich das die ganze Zeit Dass in sie der ein Stube spiele. grossartiges Game anschauen. Ja, aber das sind halt nicht alle so Mariölige. Das ist eben falsch. Tja, nobody's perfect, gell? Ich weiss noch, oh, das war mega übel gewesen. Und zwar, die Emily war gerade bei uns gewesen, wo das Mario gekommen ist. Ja. Oder? Also von WOG ist es, glaube ich, gewesen. Du, tun wir jetzt eigentlich immer schön WOG erwähnen, wenn wir von WOG, die mega toll sind, etwas Cooles bekommen, weil WOG mega cool und toll ist. Das ist fast schon ein bisschen, das ist gar nicht offensichtlich. Ja, das ist der Joke gewesen. Naja, eben, auf jeden Fall. Es war so gut gewesen. Naja, eben, nein, aber ich habe es von WOG bekommen, ich habe es toll gefunden. Es geht mir jetzt nicht darum, WOG zu erwähnen, Mann. Fuck you. Auf jeden Fall habe ich es bekommen. Und dann bin ich. Wow. Bin ich heim, habe alles eingesteckt und so. Und den Fernseher eingestellt. Und dann habe ich. Die Emily ist bei uns gewesen. Und sie hat, glaube am Vortag oder so ein bisschen Seich gemacht gehabt. Und darum hat sie Fernsehschauverbot Hoppala. gehabt. Ja. Und dann habe ich halt auf dem Handheld gespielt. Weil sie ja nicht Fernsehen schauen darf. Ah, okay. Verstehst Ja. Ich sehe das. du? Ja. Und darum habe ich es eigentlich nur noch im Handheld gespielt irgendwie. Es ist so geil. Ups. Komm, gib mir jetzt, was machst denn du? Du musst nicht in die Ringlinie gumpen, gell? Das weißt du schon. Los, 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 los. Yeah, boy. Das ist jetzt aber smooth gewesen. Danke. Und weißt plötzlich wieder Kette gekommen, okay? Gell? Ich habe es jetzt auch gerade gedacht. Plötzlich ist es wieder da. Ah! Kann er einmal, kann er, ah, den Boss machen und dann, was macht er? Versagt er sofort. Ja. Sauerei. Hoppala. Ja, der ist fies Ist das schon gewesen. Seil gumpet? Geh noch ein bisschen nach New Donk City go üben. Los, los, los. Yeah, boy. Wir schaffen das. Du machst gar nichts, Cappy. Was ich jetzt noch irgendwie cool gefunden hätte, obwohl das schon mega cool ist. Es erinnert mich auch ein bisschen an God of War. Gerade so irgendwie, Uah! Weißt du, so ein übergroßer Boss, eine Plattform und du musst irgendwie versuchen, den zu besiegen. Oh, fuck. Das ist hure gemein gewesen. Aber ich hätte es cool gefunden, wenn man irgendwie auf dem Drachen drauf gewesen wäre und er weggeflogen wäre. Das wäre auch noch spannend. Ja, voll, ja. Das wäre echt noch Wie cool. viel Mal geht der hure Hut eigentlich noch kaputt? Gell? Stimmt eigentlich. Soll das? Ich glaube, das ist das einzige zweite Mal. Das einzige zweite Mal. Das letzte Mal noch. Warte. Ah, seit ich Energy Drinks mehr trinke, trinke ich hure viel Kaffee. Ja, ist etwas das Gleiche. Nur weniger Zucker. Wenn du keinen Zucker drin tust, ja? Du hast Ja. keinen Zucker drin. Nein. Also ich Nein, finde mittlerweile, nein, also nein, als ich anfange einen Kaffee trinken, das war in der Lehre gewesen. Zum Kochen, wie wir ja alle wissen. Und dort hat es am Morgen halt immer Kaffee gegeben. Und dann, ja, irgendwann findest du, ja, hast du immer nur Orangensaft getrunken, hast gefunden, okay, jetzt bist du eigentlich langsam ein bisschen erwachsener, oder? Bist ja in der Lehre. Also, Jetzt darf man keinen Orangensaft mehr trinken. Ja, nein, jetzt trinkst du mal Kaffee. Da habe ich Kaffee getrunken und ich gerade drei, vier Löffel Zucker habe ich Oh, damit der sich überhaupt das runtergegangen finde ist. sogar ich. Oh, und irgendein hat es einfach gekehrt. Habe ich einfach gar keinen Bock mehr auf Zucker drin gehabt, einfach nur noch schnell Kaffee. Ich glaube, es ist daran gelegen, dass ich dann in einer Küche geschafft habe, wo die Kaffeemaschine einfach da gestanden ist und die meisten Köche gar keinen Zucker drin da haben. Und es mir dann angeschissen hat, jedes Mal noch auf Fuck. den Posten zu laufen, zum Zucker zu holen. Und jetzt, wenn ich irgendwie aus Versehen den falschen Kaffee vom Kollegen verwünsche oder so, weißt du? Kehrt's dir grad. Da kehrt's mir wirklich, ich kann das nicht mehr trinken. Das ist, Kaffee, Lustig. finde ich, soll Hey, nichts Süßes sein. das kann doch nicht sein, Mann. Ui du, ui Nein, du. jetzt. Das sieht schon gut aus. Also. Ah, come on! Please, bitte! Die schauen Leute zu. Gut. Wir schaffen das. Ja, Cap ist optimistischer als ich. Ich finde das schön, dass du an mich glaubst. Ja. Es hilft mir. Er hat eigentlich schöne Piercings dort Ah. unten. Nein, come on! Facepalm! Wieso? Nein, es wäre besser, wenn es geklappt hat. Facepalm! Wenn es tönt, meinst du? Ja. Hey, das gibt's doch nicht. Ah, anscheinend schon. Ja, es ist einfach Bullshit. Du bist Bullshit. Wenn ich es alleine spiele, dann schaffe ich es ohne Probleme. Und jetzt schaut jemand zu oder mehrere Leute und unsere Tausende von Zuschauern. Und schon schaffe ich es wieder nicht mehr. Ja, nein, also, jetzt hör mal auf mit der ganzen Findschaftlichkeit da. Danke. Und ich glaube an dich, Chris. Das sagst du nur. Ich streichle dir den Oberschenkel, während du das machst. Hilft jetzt nicht. Doch. Du schaffst das. Okay. Just do it! Okay, Shia LaBeouf, ich tue es. Shia LaBeouf. LaBeouf. Actual Du musst jetzt einfach Cannibal aufpassen, Shia LaBeouf. Gumpe. Gumpe. Ja, danke. Gumpe. Ah, come on. Es ist immer im gleichen Rhythmus, wo die Kreise rauskommen. Nein, eben nicht. Doch. Sie kommen einfach von anderen Richtungen her. Also, Gut, haben erst ein Leben verloren. Ja, das ist kein Problem. Wir haben da noch die da. Ja. Und Ring. Und nochmal. Es sieht so cool aus, wenn die auseinandergehen. Ich glaube, wenn du weiter raus am Rand bist, hast du mehr Chancen. Jawohl. Dann habe ich ja Zeit, zum zu schauen, woher das Ding kommt. Genau. Aber dann habe ich eben auch weniger Zeit, um da raufzukommen. Ja, vor allem, ja. Wenn es eben. Ja. Das ist, Ja, wenn du ich hab's nervös grad. wirst. Ich hab's grad. Ja. Ah, Oh. come on! Du hilfst nicht. Entschuldigung, es ist einfach. Ja, okay. Ui! Ja, jetzt habe ich's. Ja, komm. Locker. Du, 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 du. Fast das hättest du so wollen. Was? Yeah, komm. Ich weiß, was ich mache. Ade. Oh. Muss man nochmal? Ja, jetzt geht's nochmal Piercings. Ah ja, genau. Jesus Christ. Ich glaube, der hat nichts damit zu tun. Ja. Wow! Hey! Ho! Versuch Ah! durchzukumpen. Ja! Willst du, dass ich verliere? Nein, ich Oh, würd's gerne Scheiße, sehen. Ich vergesse es jedes Mal, dass der hure Laserscheiß nach unten. Jetzt schnell. Tak, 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 tak. Boom. Ja, wirklich, als hätte das wollen. Gut. Schön. Okay. Sieg. Schöne Zähnchen. Ja. Okay. Sind die Monde echt schon vorher in diesen Charakteren drin gewesen? Gute Frage. Oh, wow. Was? Die Kralle hat gerade mega gut ausgesehen. Ja, von näher nicht mehr so. Was machst du eigentlich? Irgendwo habe ich gemeint, gibt es noch etwas? Fußfraba! Du meinst Fußroda? Fußroda. Ja. Froba. Frappe. Was Frappe? Irgendwo hat es noch etwas gehabt. Oder vielleicht müssen wir erst noch mal zurückkommen. Dann. Ja, ist gleich. Gehen wir. Ah, kann man dort nochmal hin? Ja, An den klar, du Ort. kannst überall nochmal zurückgehen. Ja. So wie das Vulkanland auch, wo du zuerst mal gegen den Bowser kämpfst. Kann man auch nochmal zurück. Aber am meisten gibt es erst zu machen, wenn du das Game eigentlich durchgespielt hast. Also wenn die Story vorbei ist. Dann geht es erst richtig Zeugs zu tun. Dann gibt es noch viel mehr Zeugs zu tun. Ja? Okay. Du hast nach dem Abspann nicht weitergespielt, hä? Doch, ich bin dann noch bis zum Schloss gekommen. Ja. Und das lässig gefunden, aber dann ist so ein bisschen der Fuß draussen gewesen für mich. Wir schauen es dann zusammen an, weil es gibt cooles Zeugs zu machen. Sicher? Ja. Ja, dann bin ich dann ein bisschen jungfräulich dann, das ist doch auch cool. Ja. So, jetzt gehen wir aber wirklich weiter. Nachdem wir das Schiff zum zweiten Mal haben müssen reparieren. Immer die Uhren flickerten. Ja, furchtbar. Da, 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 da. Die Odyssey ist repariert. Und los. Willst du nicht zuerst rein, Kollege? Sieht nicht so aus, hä? Here we go! So cool. Das Game ist aber schon gut. Ja, es ist super. Zum 250. Mal. Ui, du, was ist da los? Das ist ein Licht. Aha. Das Fernlicht. Stimmt. Hat ja auch Nebellicht. Ich glaube, das ist das Nebellicht. Weil es ist neblig und es hat Licht. Macht Sinn, oder? Habe ich noch Kaffee? Ja, ich habe noch Kaffee. Ja, kalter Kaffee. Ja, ist gleich. Kannst du brauchen. Hey. Ah, es ist so schön mit uns. Oh ja, deine Haare sind wieder gewachsen. Ja, ich weiß, es passiert ständig. Ich weiß auch nicht, wieso. Hä? Enorm. Es geht. Doch. Ich habe es einfach wieder mal gewaschen jetzt. Endlich. Ja. Der fettige Geruch ist aber bis da rüber. Wow! Wow! Okay. Ja, schmecken nach Wirklich? Fritteuse. Okay. Gut, ist gut. Ja, ist gut. Nein, Das muss ich mir nicht sagen lassen vom Mr. Furzman 5000, der die ganze Zeit einfach die. Ich mache das nur für die Emily. Oh ja, das macht es viel Sie besser. tut so Ich gerne furze mit- nur für kleine Kinder. Nein, sie tut so gerne an meinem Finger ziehen. Ja. Und Aber wer hat dir den Scheiß beigebracht? Ich? Ja, oh, ah, ich sehe da einen Zusammenhang. Ja, aber das ist doch toll. Komm, sie hat riesen Freude. Siehst du aber gesehen, wie sie giggelt? Ja, klar. Heute Morgen schon, was mich auch wecken ist, ich so, oh, aber auf die Seite, dass ich so, oh, ich weiß, was jetzt kommt. Oh, so Ah. herzig, so toll. Ah, dort hinten, schau mal. Jawohl. Wow. Ui, du. Das Level übrigens. Ich bin ausgeflippt, Wegen? weil ich es so toll finde. Es Weil ich ist den cool. Sound toll gefunden habe und und. Ja, Und weißt du, was schlimmer ist? Du hast mich gespoilert für das Level. habe ich. Ja. Ah, warte mal, ich mag mich erinnern. Aber ich habe es dir gesagt gehabt. Und du hast gesagt, ja, ist doch gleich. Ja, wenn ich gewusst hätte, dass das das Level ist. Ja, selber die schuld. Anyway, Ja, nu, jetzt verscheuchst du noch die Vögel und dann würde ich sagen, sagst du mal Tschüss. Hä? Stimmt, hä? Ist schon wieder Zeit. It's time to go. It's that time again. It's go time. Ui. Da So haben wir noch geil. die Münzli da. So, gehen wir da noch schnell rüber und dann nachher. So geil! Ja, und dann sehen wir uns ja das nächste Mal wieder. Warte. Wenn der Krigi am Raffi wieder auf die Nerven geht. Ist ja. Bye bye. Tschüss.